Der Weltwollust von Andreas Grifius Wo Lust ist, da ist Angst, wo Freude ist, da sind Klagen. Wer schöne Rosen sieht, sieht Dornen nur dabei. Kein Stand, kein Ort, kein Mensch ist seines Kreuzes frei. Wer lacht, fühlt, wenn er lacht, im Herzen tausend Plagen. Wer hohen Ehren sitzt, muss hohe Sorgen tragen. Wer ist, der Reichtum acht und los von Kummer sei. Wo Armut ist, ist Not. Wer kennt wie mancherlei Traurwürmer uns die Seel und Mathe Sinnen nagen. Ich red es offenbar, so lang als Titans Licht Vom Himmel ab bestrahlt mein bleiches Angesicht, Ist mir noch nie ein Tag, der ganz ohne Angst beschert. O Welt, du Tränental, recht selig wird geschätzt, Der ehe er einen Fuß hin auf die Erden setzt, Bald aus der Mutterschoß ins Himmelslusthaus fährt.